Sex macht Geräusch! Sexorchester! Genießt eure Sexkonzert und macht miteinander Musik. Flutschende Geräusche, Luft, die aus der Vulva weicht, Körperteile, die aneinander klatschen, Stöhnen. Diese Geräusche sind alle voll okay. Sex ist geräuschvoll und das darf auch lustig sein. Tönt gerne zusammen lachen und zusammen musizieren. Also, schämt euch nicht und feiert eures Konzert.